Das Rotkehlchen von Heinrich Seidel. Friedlich sank der Abendschein hinter fernen Gipfeln. Nur ein kleines Lied allein klang noch aus den Wipfeln. Und was dieser Vogel sang mit der roten Kehle, zog mit gleichgestimmtem Klang mir durch meine Seele. Als es tönte mild und weich und wie sanfte Klage, da gedacht ich wehmutsreich jener schönen Tage. Die begrenzte Jugendzeit schwand mit schnellen Flügeln, wie das Abendrot so weit hinter jenen Hügeln.